Qui tutoie les prix Nobel et les savants. Qui ferait très sur voyage et dans le temps. Qui arbore sa pilosité subbucale et pense en dehors du bocal. Qui sait expliquer ce qu'est la radiation. Qui contacte-t-on pour poser une question. Le professeur Moustache. Hey Prof, was ist denn so schlimm an Alkohol? Stimmt es, dass auch Tiere sich ab und an berauschen? Liebe Sternhagel, volle zu Ellen. Eine Frucht, die Wärme ausgesetzt ist, verfault, gärt und dabei bildet sich Alkohol. Grund dafür sind Hefepilze, die den Fruchtzucker durch Gärung in Alkohol umwandeln. Unser Experte Neo würde das so ausdrücken. Meine Fresse, Morpheus, was für ein Rausch. Tiere, die von solchen vergorenen Früchten naschen, können einen Schwips bekommen, so wie diese Vögel und Insekten. Tiere wie Menschen haben gemeinsam, dass sie die Wirkung von Alkohol schätzen. Entspannung, gute Laune. Wisst ihr eigentlich, was der Nebel meistens ist? Nein. Benebelt. Völlige Enthemmung, albernes Lachen, übersteigertes Selbstbewusstsein. Weniger geschätzt wird hingegen folgende Wirkung. Lästige Zudringlichkeit. Na komm, Schätzchen, gib Küsse mit Zungen. Aggressivität. Hey, das ist mein Pferd. Oder motorische Störungen. Und schlussendlich gibt es da noch eine unangenehme Nebenwirkung. Der berühmte Brummschädel. Das kann bis zum Alkoholkoma gehen. Einmal getrunken gelangt der Alkohol ins Blut und beginnt die Neuronen zu drangsalieren, attackiert die Hirnanhangdrüse und verhindert die Bildung eines antitheoretischen Hormons. Und ab dem ersten Bier verspürt man das zuverlässige Bedürfnis zu pinkeln. Die Niere schickt die Flüssigkeit direkt in die Blase, anstatt sie im Körper zu resorbieren. Wenn man 25 Zentiliter eines alkoholischen Getränks zu sich nimmt, scheidet man zwischen 80 und 100 Zentiliter Wasser aus. Also je mehr man bechert, desto mehr Flüssigkeit verliert man. Oh, pardon, Madame. Mit dem Ergebnis, dass das Hirn austrocknet wie eine Dörrpflaume. Die Folge ist böser Kopfschmerz. Der Alkohol kann Gedächtnislücken verursachen oder zum Gedächtnisverlust führen, wie dem berühmten Filmriss. Anders jedoch als die Menschen vermeiden es die Tiere in der Regel, zu viel Alkohol zu trinken. Mit Ausnahme des Federschwanz-Spitzhörnchens, einer Spitzmaus aus Malaysia, die sich jede Nacht vergorenen Palmnektar hinter die Binde schüttet. Oba, ein Coconut-Dumbo on the rocks. Das Federschwanz-Spitzhörnchen steckt die Wirkungen des Alkohols scheinbar locker weg, ohne dass man genau weiß, wieso. Oba, nochmal das Gleiche. Also, Sue Ellen, bevor du dich zulaufen lässt wie eine Spitzmaus, sieh dir lieber mehr von Wer nicht fragt, stirbt dumm auf arte.tv an. So stirbst du sicher weniger dumm. Aber was soll's, dran glauben müssen wir ja alle einmal.